Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 2021 in der MyTeam-Karriere mit Castle Motorsport. Wir sind wieder mal zurück in unserem Hauptquartier und das nächste Rennen findet in Mexiko statt. Und das habe ich ja letztes Mal schon in der letzten Folge schon gesagt, Mexiko ist eigentlich auch eine Strecke, die nicht so mies ist. Aber das habe ich ja schon in Japan gesagt und in den USA und wir sind in die Punkte gekommen. Also, Mexiko ist gar nicht meine Strecke, absolut scheiß Strecke, kann ich gar nicht fahren. Vielleicht landen wir jetzt auf dem Podium. Ja, wir sind eigentlich relativ gut dran in den letzten paar Rennen. Wir haben jetzt eigentlich immer ein bisschen Punkte holen. Ist sehr gut fürs Team, für die Teamanerkennung auch natürlich. Und wir haben jetzt schon ein bisschen Entwicklungen noch gemacht wieder in der letzten Folge. Also wir machen jetzt nichts mehr, wir gehen jetzt eigentlich direkt ins Rennen rein, beziehungsweise zuerst ins Blitzqualifying für euch und ins Training für mich. Let's go! Okay, alle mal herhören bitte. Die technischen Reglements werden geändert. Es kann sein, dass ein Teil unserer harten Arbeit hier umsonst war. Also müssen wir was tun. Überlegt euch, wenn ihr Zeit habt, in welche unserer Entwicklungen wir investieren sollen, damit wir sie behalten können. Okay, die neuen Regeln fürs Nächste sind draussen. Antrieb. Zu Beginn der nächsten Saison treten Regeländerungen in Kraft, die von diversen Upgrades in ihrer jetzigen Form unverwendbar machen. Diese Upgrades können für 50% ihrer Entwicklungskosten angepasst werden, damit sie den Bestimmungen der nächsten Saison entsprechen. Alle aktuell eingebauten Upgrades bleiben für den Rest der Saison aktiv. Alle nicht angepassten Upgrades gehen danach jedoch verloren. Okay, der Antrieb wird scheint geändert. Und das ist, glaube ich, ist gerade etwas. Eins ist betroffen und zwei sind gefährdet. Oh. Ein Hersteller-Upgrade ist gekommen. Oh, wir haben hier ganz viele neue Teile, die wir machen können. Ah, das ist vom Hersteller gekommen, das Upgrade. Ah! Geil, wir haben jetzt einfach noch ein kostenloses Upgrade bekommen für den Motor, weil wir von Honda der Dings sind. He? Okay, die zwei müssen wir noch machen in dem Fall. He? Haben die jetzt schon starten? Teil gefährdet, Teil anpassen. Geschützt. Das kann ich auch machen schon. He? Ist schon noch irgendetwas? Oder? Nein, es waren nur die zwei, oder? Null Teile gefährdet. Okay. Auch geil. Okay, da sind wir eigentlich jetzt schon fein raus. Honda hat noch das Motor-Update rausgebracht, scheint's. Finde ich auch gut. Und ja, dann würde ich sagen, wir jetzt ins Blitzqualifying. Ich fahre jetzt aber noch das Training. Let's go. So, herzlich willkommen zurück zum Blitzqualifying. Ich bin ein paar Runden im Training gefahren, die sind eigentlich ganz okay gewesen und wir versuchen jetzt mal, uns gut zu positionieren für im Rennen dann. Und ja, let's go. Oh, da verbremse ich mich. Oh, da verbremse ich mich auch nochmal. Das habe ich jetzt irgendwie auch noch nie fertig gebracht, dass ich mich in die Box hineingetragen habe, im Qualifying und ja,
Ich weiß jetzt nicht, was passiert. Ende des Qualifyings werfen wir einen Ich glaube, ich werde der Letzte sein von der Startaufstellung her. Aber ja. Qualifying ist beendet, jetzt können wir uns auf Ja, wir schauen mal, was wir im Rennen können jetzt noch rausholen können. Das war eigentlich nicht so geplant, aber ich bin ein bisschen mit zu viel Gas an die Sache hergegangen. Das liegt definitiv am Setup. Glauben Sie, werden Sie stehen, wenn alle Teams ihre Wagen an die neuen Regeln Ja. angepasst haben? Die labert mich schon wieder voll. Heute überlegen gewesen. So, labert mich nicht voll. Tschüss, Adi Messi. Die immer mit ihren blöden Fragen, die auch... Egal. So, wir gehen ins Rennen, let's go. Es ist an der Zeit, einen Blick auf die Aufstellung der Fahrer nach einem aufregenden Qualifying von gestern zu werfen. Valtteri Bottas hat gestern gute Arbeit geleistet. Der Finne startet von der Pole. Und Charles Leclerc steht auf P2. Und die übrige Startaufstellung ist wie folgt: Sainz, Verstappen, Lando Norris und Hamilton. Perez, Ricciardo, Gasly und Yuki Tsunoda. Vettel, Ocon, Antonio Giovinazzi und Fernando Alonso. Räikkönen, Stroll, George Russell und Mick Schumacher. Schwartzman, Latifi, Mazepin und ein Wagen des neuen Teams. Und jetzt wird es Zeit, zur Strecke zu schalten. Gut, also wir starten vom letzten Startplatz, aber das gibt uns natürlich ein bisschen Optionen mit der Strategie zu spielen. Wir starten mit der Härtereifen und gehen dann nachher auf die ganz weiche, auf die Softs und haben natürlich auch wieder ein bisschen weniger Sprit mit. So viel brauchen wir nicht. Der Honda-Motor ist relativ effizient, haben wir jetzt schon ein paar Mal gemerkt. Wir sind am Schluss immer mit recht viel Sprit angekommen. Und ja, da würde ich mal sagen, legen wir los. Wird sicher ein spannendes Rennen. Let's go! Oh, schlechter Start. Schwarzmann auch nicht gerade einen guten Start gehabt. Latifi gut weggekommen. Oh, sollte es auch können gehen. Da ist ein Spoiler geflogen. Das war wahrscheinlich der Latifi. Sorry, Frontflügel, ich weiss. Aber das wird der Latifi sein. Und vielleicht hat der Räikkönen auch noch einen Schaden. Also ich habe ein bisschen Probleme mit dem Auto. Es rutscht einfach rum wie blöd. Ich weiss nicht, ob ich irgendwie einen Unterbodenschaden habe oder sonst irgendetwas noch. Aber ich glaube es nicht. Nein, es ist eigentlich alles gut. Keine Ahnung, was das liegt. Aber das Auto ist momentan echt nicht fahrbar. Aber wir können ein bisschen mit dem Schumacher mithalten. Hinter uns war der Räikkönen. Der ist in die Box. Ja, aber mein IRS und alles ist leer wieder, also beziehungsweise die Batterie hat auch einen Flick gehabt. Ich will auch nicht mehr so. Und ich hoffe einfach, dass ich nicht crash irgendwie. Jetzt bin ich halt dran, weil es da vorne ein kleines Heckmeck gibt. Okay, da haben wir den Schumacher geholt. Oh! Okay, das hat recht gekostet. Machen wir jetzt da nicht ein bisschen zu, da bitte?
Oh, es ist geil auf der Geraden. Safety Car, Fragezeichen. Wenn jetzt Safety Car kommt, ich raste aus. Unser Abstand zum Teamkollegen beträgt 4. Ja, okay, der Schuhmacher geht jetzt wahrscheinlich wieder vorbei. Ich versuche ein bisschen abdecken. Oh, ich habe gerade links übergezogen, aber nicht extrem. Hey, er darf nicht überholen, es ist geil. Hey, er darf nicht überholen, es ist geil. Grüne Flagge. Okay, wir müssen jetzt in die Box. Erstaunlich, dass ein Schuhmacher mit der Softs länger draussen bleibt als ich, als auf den Mediums. Ach Gott, wenn ich am Arbeiten bin, wieder hinter dem Lenker, das ist abartig. Da verbremse ich mich aber recht. Du. Ja, mein Motor sieht gar nicht mehr gut aus. Also wenn der Schuhmacher jetzt in die Box geht, bleibe ich noch eine Runde draussen und versuche schnell eine Runde herzutatschen. Schauen, das sieht so aus, als würde er in die Box gehen. Okay, wir bleiben das. So, wir gehen in die Box. Ja, es war nicht so eine schnelle Runde, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich hatte ein bisschen Probleme. Recht umgerutscht, aber wir schauen mal, wo wir rauskommen. Los, 2,9 ist... Ausfahrt auf Renntempo bist. Okay, der kommt der Schuhmacher. Ja, wir werden hinter ihm... Oh, Scheiße! Ich hatte... Oh mein Gott! Ausfahrt. Wir kriegen eine Strecke. Ich habe den Schwarzmann aufgehalten. Fährst. Ey, sorry. Aber ich... Oh mein Gott, was war denn da für eine schlechte Strategie gewesen? So, jetzt auf den Softs. Wir probieren mal. Sollte jetzt rein theoretisch schneller sein mit denen. Okay, alles klar. Oh, wieder geil. Oh, dort hat es eine Kollision gegeben. Schwarzmann ist dort gesehen und Mazepin dürfte das sein. Oh, wir sind doch viel schneller. Wir sind ja viel schneller mit diesen Reifen. Krass, holy shit, wie wir jetzt an dem vorbeigegangen sind. Jetzt könnte ich noch gut kommen vielleicht. Weil das Auto wird jetzt auch immer leichter und wir haben jetzt noch die roten Reifen drauf. Könnte spannend werden. Mal schauen, ob noch Punkte wieder drin liegen, weil vor uns ist eine recht grosse Truppe. Vielleicht können wir recht gut auf die aufschliessen jetzt noch in diesen Kurvensektoren. Jetzt vielleicht. Oh ja, so Schiss um meine Frontflügel haben, ohne Witz. Etwa 5 Runden kommen wir mit dem Okay, da haben wir ihn. Das tut jetzt aber rechts Auge zugedrückt und beide Augen zugedrückt bei diesen Track Limits, die ich jetzt gemacht habe. Holy shit. So, hinter dem Stroll jetzt. Russell weit vorne dort.
Ah, meine Batterie. Ich muss unbedingt den Motor wechseln aufs nächste Rennen. Oder auch mit den Elektroeinheiten. Wow! Wow! Das hätte böse können ins Auge gehen. Ja, da verliere ich jetzt heute Position an Gasly. Aber der Stroll ist jetzt plötzlich extrem langsam geworden. Und mit dem habe ich jetzt wirklich nicht gerechnet. Ja, da haben wir den Gasly, glaube ich. Perfekt. Haben wir ein bisschen die Türen zu, aber egal. Minimal einzusetzen. Alter, jetzt gebe ich Vollgas. Es geht vielleicht auch noch um Punkte. Ich bin gerade in einer guten Session mit meinen Reifen, die ich drauf habe. Nachher schauen wegen dem Turbolader. Wie einfach alle gleich überholen. Oh shit, Boys, ist auf jeden Fall alles geil. Unser Abstand zum Auto vor uns beträgt 2,7 Sekunden. So, zu Noda 11. Wieder geil vor uns. Oder? Wer ist das? Nein, hinter uns. Scheiße. Hat es 7 vor uns gehabt. Oh, jetzt wird es aber schwierig, auf die vorne aufzuzahlen. Oder aufzuschliessen. Oh, was ist denn passiert? Safety Car eventuell? Es gab einen Zwischenfall auf der Strecke. Nein, der Schwarzmann ist draussen. Safety Car nicht rausschicken. Seid Scheiße. vorsichtig. Dort stehen hure viele Autos. Nikita Mazepin, okay. Was ist denn passiert? Schauen wir den in der Wiederholung an. Beziehungsweise ich werde es euch wahrscheinlich schon wieder eingeblendet haben. Das nimmt mich jetzt selber auch Wunder, was dort passiert ist. Kommen wir mit dem Benzin noch aus. Es ist immer noch geil. Hä, what the fuck, was passiert dort? Ich glaube, das Gamebug. Jetzt fahren es wieder ein bisschen. Aber auch ein McLaren ist extrem aufgehalten worden, habe ich gesehen. 1 hat gewonnen. Unser Benzin reicht nicht für eine weitere Runde. Der Tank ist leer. Wo schießt das Konfetti rum? Okay, Ende des Rennens. Wir sehen uns im Park Fermé. da sind wir P12 wurde, glaube ich. Also eigentlich für uns ein sehr gutes Rennen. Ja, wir sind sogar Fahrer des Tages geworden. What the fuck? Geil. Gibt auch gute Anerkennung. Danke für eure Votes. Dankeschön. Ich hoffe, ihr seht mich noch. Es ist langsam dunkel geworden draussen. Aber starkes Rennen. Da hat es wirklich Spass gemacht, noch das Rennen. Also vor allem der zweite Stint auf den neuen Reifen, auf den weichen Reifen, ist richtig geil gewesen. Ich hatte wirklich guten Grip auch. Und so macht es Spass. Ja, Fehler beim Speichern der Highlights ist ein Fehler aufgetreten. Okay, ja, wir schauen jetzt noch schnell kurz in die Dings rein, in die Wiederholung. So,
Also, wir schauen mal noch schnell kurz hier drin. Wir sind P12 geworden. Schwarzmann ist leider ausgeschieden, aber dort ist irgendetwas passiert. Und das schauen wir dann. Also, ihr habt ja schon gesehen, was passiert ist. Ich habe es euch eingeblendet. Ich sehe es jetzt im Nachhinein. Dann. Aber ja, schade ist er rausgeflogen. Leclerc hat ja auch noch einen Fehler gehabt. Aber gut, es war ein gutes Rennen, definitiv. Und wir sehen uns wieder im Hauptquartier. So, wir sind wieder zurück im Hauptquartier. Und ich habe jetzt die Wiederholung noch gesehen und es ist so, der Russell hat hinten rechts einen Puncher gehabt. Also er hat eine Platte hinten rechts gehabt und da ist darum so langsam gefahren und auch wirklich weit draussen. Was der Schwarzmann oder der Schwarzmann oder wie auch immer er heisst, sich dabei denkt, hat keine Ahnung, aber Alter. Kann man sich fast nicht vorstellen, wie das jetzt genau gegangen ist. Aber ja, es ist jetzt mal so, wie es ist. Und ja, ich würde sagen, wir machen in der nächsten Folge weiter mit der Entwicklung. Das nächste Rennen ist Brasilien. Das ist eine Strecke, die ich wieder schon besser fahren kann. Das ist eine Strecke, die ich sehr, sehr gerne sogar fahre. Und ja, mal schauen, wo wir dort dann landen. Wenn es euch gefallen hat, würde mich natürlich über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen und dann sehen wir uns dann einfach im nächsten Part wieder. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.